S, der nie verlor, baut ein neues Fußballtor. Plötzlich aber, ach du Schreck, sinken beide Pfosten weg. Hops, begraben bis zum Halse. Lurchi mit der Straßenwalze steuert zu den Maulwurfshügeln und beginnt sie glatt zu bügeln. Dass die schwarzen Erdgesellen flüchtend aus dem Boden quellen. Wütend und mit viel Gestampfe fordern sie zum Fußballkampfe. Lurchi macht sogleich Reklame, malt mit Pinsel, Text und Name. Da! Ein Windstoß! Der Ballon schwebt mit Lurchi hoch davon. Rettend ziehen sie auseinander einen Strumpf von Salamander. Und von Beifall laut umbrandet, Lurchi auf dem Strumpfe landet. Quietschvergnügt spricht er sodann. So, nun fangt mal endlich an. Maulwurfsmannschaft kommt mit Wut. Sie greift an und sie spielt gut. FCS wird's heiß und schwül in dem wilden Kampfgewühl. Lurchis Tor ist schwer bedrängt, doch sicher er die Bälle fängt. Abschlag? Peng, ein Bombenschuss. Vor Halbzeitschluss, Unkerich verkündet es. 1:0 für FCS. Fröhlich sitzet beieinander die Familie Salamander. Denn das Spiel, das ferngesendet, hat der Vater eingeblendet. Er ist stolz auf seinen Sohn. Seht nur hin, da stürmt er schon. Schuss! Hurra, das zweite Tor! Vater jauchzt und springt empor. Achtet nicht auf das Geschirr. Klirr! Die Mutter blicket wirr. Da, beim Schlusspfiff. Schreit die Trine. Schreckensstarr wird Mutters Miene. Seht, ein Keiler, wutbesessen, möchte den Lurchi gerne fressen. Hoffnungslos erscheint die Lage. Wer bringt Rettung, ist die Frage. Aber Lurchi ohne Bangen denkt bei sich. Dich werde ich fangen. Als in Angst erzittern alle, rennt der Keiler in die Falle. In des Tores starkem Netze endet jedes Keilers Hetze. Im Triumph an sichern Ort schleift ihn Lurchis Mannschaft fort. Alles jubelt miteinander. 2:0 für Salamander! Lurchi zeigt in stolzer Ruhe seine Salamanderschuhe. Langhals auf dem Sportplatz noch. Salamander!